Ist ein Spiel, das geht um höher oder tiefer. Ich sage immer, irgendein Begriff oder ein Ort. Wir müssen immer überlegen, ist der höher oder tiefer als der von vorher? Wenn wir etwas falsch haben, dann hat es da ganz normale Getränke auf der Seite. Und bei jeder falschen Antwort bekommen wir etwas davon ins Becherli, beziehungsweise die anderen können entscheiden, was reinkommt. Also Aber jetzt nicht mehr. 167. Jetzt ist die Frage: Anzahl an Flügen, die von Zürich Kloten wegfliegen pro Tag. Hat Zürich überhaupt Flughafen? Ja. Stimmt, keine, es ist in Kloten. Zürich Kloten. 367.000. Nein? Ich würde sagen, mein Gott, ist wahrscheinlich auch gleich. Wahrscheinlich. Ich denke an Corona-Zeit, jetzt sind keine geflogen. Es sind vor Corona. Das Ah, vor Corona, dann sind es mehr. Es sind mehr mit 750 Flüge. Vor Corona, nach Corona weniger. Komm. Die Anzahl an Migros, die es in der Schweiz gibt. Mehr. Es sind knapp weniger gewesen. Mit 658 Migros, die es in der Schweiz gibt. Migrolino auch in dem Fall. Die Länge von der A1 in Kilometer. Ah, 600 658 ist die freie Zahl gewesen. Ist grösser. Das heißt grösser und es wäre leider weniger gewesen. Mit 410 Kilometer. Ist gut. Anzahl an Museen, die es in der Schweiz gibt. Als 300, was? Also 410. Ich würde sagen, es hat mehr Museen. Es hat auch eindeutig mehr Museen. Eine. 129. Stell dir vor, eine mehr. Anzahl an Gemeinden, die es in der Schweiz gibt. Mehr. Das sind nämlich 2172. Die Anzahl Tunnels und Stollen zusammengezählt in der Schweiz für alle Fahrzeuge. Panik! Es sind weniger. Es sind weniger, 1200. Vollgas. Die Länge von der Tour de Suisse 2022 Kilometer. Alle Strecken zusammengezählt. Jetzt habe ich die Zahl gerade nicht mehr. 1202 Mehr. Sind knapp mehr mit 1230. Die Anzahl Abonnenten, die die Nati hat Mehr. auf YouTube, sind mehr mit 32.800. Es wäre jetzt so assig gewesen, wenn das am Martin gegeben hätte. Das wäre richtig assig gewesen, Alter. Wer ist da? Du hast auch eine Kapazität vom Netzsekund für Konzert. Ja, das war voll verstanden, Alter. Du hast auch eine Kapazität vom Netzsekund für Konzert, also auch mit Stehplätzen. Okay, und wie viele Abonnenten jetzt die genau? 32.800. Hey, es sind schon auf 33. Macht da einen Unterschied? Das gibt einen großen Unterschied, ja. Das ist jetzt die Frage, würde die Nati ein Es sind nämlich mit 50.444. Sie würde es nicht voll bringen, okay? Nicht ganz. Gut zu wissen. Die Länge vom Film Heidi in Minuten. Da ist da, wo Du bist jeden vor auf Abend 50'000 gewesen, Junge. Genau. Ich nehme an, Heidi sind nicht 50'000 Minuten. Doch, das ist Serie. Ah, du redest von der Serie. Aha, ich rede vom Nein, vom Film Spielfilm. rede ich. Alle mal durcheinander bringen. Vom Film. Ich gehe über 2-3 Stunden. Du redest von der Zahl 50'000, oder? Exakt, ja. In Minuten oder Sekunden? Ja, Minuten. Ja, dann nehme ich an, dass der Film weniger lang geht. Das ist auch korrekt, 99 Minuten. Du bist so ein Blumen, Mann. Das ist die Joker-Frage, Aber damit nicht nicht so Folge, was es gegeben hat. Ja. Nee. Es sind auch mehr mit 103 Folgen Boah. Einheimische Fischarten, die es in der Schweiz gibt. Einheimisch. Ohne die importierten 1300 Nummer. Dann haben wir trotzdem mehr. Da ist mehr, sind leider weniger gewesen. Fuck. Es sind nur 54 Fischarten, die es in der Schweiz Nein, gibt. da machst du nicht. 154, vom letzten Runde noch, sind noch Städte mit mehr als 10.000 Einwohnern in der Schweiz. Weniger. Weniger, es sind leider mehr gewesen. Alter, bist du wahnsinnig. Sogar Herisau ist eine Stadt. 148 wäre es gewesen. 148? Ja. Oh. Ich will vorerst, ich hätte alle frei. Also Alex frei insgesamt gemacht. Das ist eine miese Frage, wenn du nicht Fan bist von Das ist Fußball. so. Aber ich sage, nee. Er hat da einiges an mir gemacht, 503. Und jetzt fragt ich dann so Fässer, da gibt es in der Schweiz. Oh mein Gott. Ich war schlimmer mit deinen Fußballfragen in dem Fall. So mehr. Es sind leider weniger gewesen mit 450. Schmeckt's gut? Schmeckt momentan gar nicht mehr. Nachher wirst du auch nicht mehr schmecken in den nächsten 3 Monaten. Das ist nachher bei jedem Spiel so ein Fl. Ich muss ihn aufbewahren. Das zieht von meinem Park. Jetzt kommt unser Part, wo wir das Zeug saufen müssen. Das ist acht. Das lebt schon, Mann! Schau das mal! Das schaut mich an! Aber wir trinken da auf Ex oder wenn wir Schluck für Schluck? Also ganz einmal, ja. Komm, Auf Ex. Ja. Ja, easy in dem Fall. Irgendwie ja. Zum Wohle. Boah, Alter. Gar nicht so schlecht. Ist gar nicht so schlecht, ja? Danke fürs Mischen an dieser Stelle. Ja. Schaut natürlich auch bei Ihnen vorbei. Und Abo und Like nicht vergessen. Natürlich auch beim Purzel. Und bei der Debbie. Und wollt ihr noch etwas sagen? Oder? Danke, danke, habt ihr mitgemacht. Wir müssen kann man da im Laden kaufen. Ich würde sagen, wir machen irgendeine Mischung zwischen unseren drei Namen. Ich glaube Und dann- so. Das ist gut. Definitiv in dem Fall. Schöne Zeit und bis zum nächsten Mal. Tschüss!